rein? Ich fahre raus. Auf die Straße.
Da muss ja das Plateau hin, und dann muss das wieder was hin. Und dann das Plateau von der Hände drüber. Müssen wir nur gucken, wie wir so aufstehen. Allein die staubige Luft, wenn du das nicht so. Ja. Nur das kommt ja immer irgendwie dazu. Das ist toll. Und es wird ein bisschen Material haben. Ja, ist schon gesund.